Wer von euch da aussen kennt eigentlich noch Play-Doh? Das ist so Knetteteig, wo früher so in diesen gelben Böckchen drin war, mit so Farben oben drüber. Und wenn du Farben anfangen mischen hast, deine Eltern sind durchgedreht bis zum geht nicht mehr. Aber Mami und Papi, ich kann nichts dafür. Auf fucking Werbung hat das immer so geil ausgesehen, wenn du Farben gemischt hast, hast du so geile gelbe Spaghetti bekommen. Ma, bei mir ist es immer braun geworden. Egal, was ich gemacht habe, egal, da ein bisschen blau, dort ein bisschen grün, dort ein bisschen schwarz, es ist immer braun geworden. Und was noch oben drauf kommt, die Werbungen haben so geil ausgesehen. Es hat eine Spaghetti-Maschine gegeben, eine ganze Küche, Pizzateig, alles Mögliche. Aber irgendwie heutzutage findest du das nicht mehr so. Also spielt man aktuell noch damit, so also Kinder heutzutage? Man hat das so früher im Franz Karl Weber oder so gesehen und mir so: „Mami, Mami, ich brauche die Farbe habe ich nicht mehr.“ Und du hast genau gewusst, die Farbe hast du nicht mehr, weil du sie vermischt hast und es ist wieder braun geworden. Aber Eltern haben gecheckt und haben damals gesagt: „Nein, ich kaufe dir sie nicht, ausser du vermischst sie mir nicht.“ Oh, ich liebe, oh, Play-Doh wäre auch mal wieder so geil, Mann. Chat, was würde ich dafür geben? Einfach Play-Doh mal wieder ein bisschen umdrücken und irgendwie Spaghetti oder so machen.